Okay, wir haben ein Heimspiel. Und zwar gegen Hannover 96. Und die sind Tabellenzwölfter. Und wir sind weiterhin auf dem zweiten Platz. Die spielen, pass auf. Moment, da sind wir. Die spielen in Grün. Und Scheiße, Lasogga. Nicht fit. Das heißt, es darf Icardi anne. Pass auf, dann tu ich noch Bernardinho rein. Dann tu ich da, pass auf, Beister, auße. Scheiße, Trübel nicht fit. Nimm ich mit. Coates auch auße. Und Andersson, schon wieder nicht fit. Dann nimm ich eben Jirasek mit. Okay, und so starten wir ins Heimspiel. Okay, daheim in der Imtech Arena gegen Hannover 96. Und es ist mal wieder eine machbare Aufgabe, gell? Icardi. Campbell. Schär. Campbell startet, jawohl, schön. Und Campbell, jawohl. Was für ein Pfund. 1:0. Das war der perfekte Pass auf den Engländer. Und der macht es. Ohne mit der Wimper zu zucken. Da kriegt er den Ball. Und dann startet Campbell und Schär mit dem perfekten Pass. Im Hinfallen. Im Hinfallen haut er das Ding rein. 2 Minuten spät. Und wir führen bereits. Wir sind in bester Form, gell, zurzeit. Muss man zugeben. Das können die in der Realität nicht behaupten. Da sind sie in der beschissensten Form aller Zeiten. Sissoko. Und fast wieder Icardi. Also Campbell, mein ich. Campbell. Sissoko. Campbell, fast durch gewesen. Schmiedebach auf Schulz. Hingefallen. Felipe. Sané. Mascherano auf Chamberlain und vorn startet gar keiner. Schlaudraff. Okay, mal zurück zu Adler. Scheiße, was treibt denn Motta da unten? Kein Problem. Alles unter Kontrolle. Marcelo auf Sané. Sakai. War der nicht mal bei Stuttgart? Kann das sein? Und das war jetzt, was war das? Abseits, ha? Wahrscheinlich. Das is bissel störend, gell, muss ma sagen. Schon e paar Mal erwähnt. Mascherano. Und Chamberlain im Sprint. Was will er? Net abseits. Scheiße. Campbell. Und Sissoko pennt. Er schloft. Silva. Sissoko. Campbell, unten startet Motta. Was war? Schon wieder abseits. Gibt's das? Wobei, es war knapp, ha? Das war eine Millimeterentscheidung. Wer geht hin? Fühlt sich keiner angesprochen. War nix. Marco Motta. Okay. Zeit lassen. Es eilt net. Wir haben keine Eile, wir führen. Sané, Schmiedebach, Marcelo auf Felipe. Und Mascherano. Oben startet Chamberlain. Passt, oder? Scheiße, war abseits. Es war abseits. Es war super gespielt, gell, von uns. Aber Campbell war im Abseits. Scheiße. Na gut. Lass ma so gelten, gell? Chamberlain. Und der bleibt hängen, scheiße. Schlaudraff. Der Trippelmeister, ha? War nix. Die Schnauze gefahren. Gabriel Silva. Oh, schön. Icardi mit der Riesenchance. Und Campbell. Hannover wackelt. Und wieder Schlaudraff. Ja, ein kleiner Schussversuch von den Hannoveranern. Aber zu harmlos. Was treib ich denn? Hab mich vertrippelt. War so schnell unterwegs. Schmiedebach. Ja, war Foul. So, wir haben noch 5 Minuten und dann ist Halbzeit. Bisher führen wir souverän und verdient mit 1:0. Es könnt aber höher stehen. Sakai. Schlaudraff. Auf, keine Ahnung, wie der heißt. Eine Minute. Ja, gut. Felipe gegen Icardi, wer schneller? Marcelo. Ja, er pfeift ab und es steht zur Halbzeit 1:0 für uns. Wie gewohnt. Hannover hat grad eine Chance gehabt. Die war relativ harmlos. Ich würd ja sagen, wir lassen es dabei so, oder? Oder? Würd schon sagen. Es passt soweit. Und vielleicht legen wir noch was drauf in der zweiten Halbzeit. Oder? Hannover, gell? Man weiß ja nie. Und wir haben noch. Geht nimmer. Schlau drauf. Und Mascherano, jawohl, er setzt sich durch, der Capitano. Der Kumpel muss laufen. Es gibt, was gibt's? Abstoß, natürlich. Hätt mich ja gewundert. Schär. In die Schnauze, scheiße. Ich wollt eigentlich auf Campbell spielen. Ja, Fehlpass. Und Hannover kommt hinten nicht durch. Schulz. Schmiedebach auf Felipe. Sakai. Sobiech. Der nicht von uns gewesen? Kann das sein? Riskant, ha? War riskant. Das war beschissen. Das war ebenfalls beschissen. Das heißt, ich hab den Ball wieder. Silva. Der Japaner Sakai. Und, ja, erwischen kann er. Zumindest nicht von uns. Ja, die Torchancen sind selten geworden, gell? Nix mehr. Und es gibt. Was gibt's jetzt? Ecke. Ecke für Hannover. Ja gut, ich glaub, aus der Entfernung trifft er nicht mit dem Kopf. Den muss er schon mit gescheit Bums erwischen. Schmiedebach. Schulz. Ich komm nicht vorwärts. Chamberlain. Sissoko. Schau dir diesen Hund da. Hab ihn gehabt. Chamberlain. Silva. Ecke, oder? Gibt Ecke. Jawohl. Aber ich werd mal tauschen. Und zwar, Mascherano geht oba. Und dafür kommt Fernandinho. Oder? Der hat schon sagen, oder? Jawohl. Aber der geht ins Zentrale. Substitution on the field. Number 6, Mascherano. Schee erwischt net. Diouf. Immer noch Diouf. Okay, weg is er. Und es gibt eine Ecke für Hannover, die zweite. Und es geht Schlaudraff oba. Hat die Schnauze voll. Dafür kommt Stindl. Da is er schon. Stindl. Der wollt schießen. Ich komm nimmer außer. Scheiße. Und jetzt gibt's Einwurf. Schär. Jawohl, schee, Schär. Amerikanisch, ne? Immer noch Schär. Scheiße. Das hätt doch ein Tor sein können, oder? War knapp. Stindl. Sakai. Und das war Foul, scheiße. Und es gibt für unseren Außenverteidiger die gelbe Karte. Jawohl, Campbell. Der Engländer kämpft. Und er marschiert allee durch. Ich hab gemeint, der foult mich. Ich kann. Da is er für. Schmiedebach. Marcelo auf Schmiedebach. Wieder Sakai. Stindl. Es gibt 3 Minuten. So, mal Zeit. Stindl. Vorsicht. Nicht, dass die nur zum Schießen kommen. Okay, wir gewinnen. Und zwar knapp mit 1:0. Durch ein Tor in der zweiten Minute. Aber das langt.